Dann vorrücken, los, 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 los. Komm, nicht festsitzen. Nimm die scheiß Waffen hoch. Okay, nächsten 3 bis 4 nachrücken. Ja. Das seid jetzt echt ein ziemlich offenes Stück. Wie gesagt, du kannst auch ruhig ansagen, wenn du was siehst. Ne? Ja, ja. Okay. Los, Charlie 6! Achtung, Bewegung in die Richtung. Eure 2 Bewegung von rechts nach links heißt, sie sind jetzt wieder zurück im Wald. 60 Meter, 60, 70 Meter. Okay. Irgendwo einen Weg entlang, 12 Uhr. Ja, Kontakt auf 12 Uhr. Bis 10 Uhr kamen die Kugeln her. Beschuss aus der Richtung. Oben auf Hügel, oben auf Hügel. So weit komme ich gar nicht mal. Scheiße. Ja, ich habe auch keine Range. Ja, meine Waffe da ist unten ab. Haben wir einen Medic? Ja. Robert? Ja? Halb uns rechts an die Bäume. Okay. Soll ich jetzt dann nicht spielen? Nee, das darf nicht. Liegst du auf deinem Funkgerät? Los von rechts. Du hast keine Kugel mehr drin, oder? Ja, nee. Aus dem Mac. Oder hast noch? Hab noch, danke. Check. Weg! Oh.
Läuft die jetzt? Ja, was? Deine? Ja. Volles Milli. Das ist rot, ja. Ja, ja, Entschuldigung! Wollen wir einfach links ans Gebäude ranrennen? Ja, ja. Oder, aber du musst mit vorrollen, gell? Du musst mit vorrollen Ja, dann und bleibt ein rennen. Teil Daumen, wir gehen über rechts, okay? Achtung, der Sniper läuft, der kreuzt, der Sniper kreuzt. Ja, Set. Hast du ihn erwischt? Ich dachte, wir gehen links lang, hä? Ja, und welche von rechts? Ach so. Genau am Haus von uns. Wollen wir einfach jetzt da an die Kante rennen vom Haus? Kante, Feuer. 3, 2, 5. Hit! Ist ja keiner am Fenster. Doch noch da. Nee, da hinten kommen welche. Willst du ja schon sagen, dass er es sieht? Herschel, rechts, bei dem Haus daneben kommen noch welche. Versuch mal hier rechts noch ein Stück vorzudrücken. Ja. Bist du jetzt oder was? Rechts beim Turm ist erstmal alles sauber.
von euch Uhr 12, von 12 Uhr beim Haus sind noch 2 Leute. Habt ihr Kontakt? Ja. Geradeaus. Chris, von dir aus irgendwo links sollen welche sein. Ja, aber hier vorne sind etliche. Okay. Wenn ich meinen Platzträger wieder anziehen soll, ne? Wo ist er hin? Erstmal hier rein ausbilden. Ja, irgendwo da drüben. Hier ist alles voll auch. Ja, aber lass mal so kommen. Die schießen da vorne aus dem Holzding. Verteidigungsposition einnehmen, kommen lassen, oder? Ah! Was machen wir jetzt so? Weiß ich Ich habe hier einen Aufklärungspunkt gefunden. Fotografier das Ding mal. Oh! Sieht denn sowas aus? Weiß ich nicht, ich habe das zum ersten Mal gesehen. Aufklärungspunkt Tower, Dark Emergency. Ein Hinweis, fotografier es einfach mal. Ja, meinst du mal, wir können zu den Baumstämmen da vorne, die da liegen, die 4 Stück auf übereinander. Aber du guckst halt von hier hin in den Schatten, gell? Da siehst du nicht sofort jetzt, ob irgendwas ist. Hier stinkt noch Scheiße. Ja, du auch. Ja, das ist ja auch Wasser. Was ist da rechts los? Oh, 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 auf uns, pass auf. Von da vorne. Aber die kommen jetzt, also am besten Verteidigungsposition einnehmen, würde ich sagen. Ja, irgendwo im Schatten.
12 Uhr.